den Hymnen an die Kirche ergibt sich eine künstlerische Gesamtschau, die die reine Immanenz überwunden hat. Ihre Leistung ist die Neufügung des Welt- und Menschenbildes, wie es das Mittelalter grundsätzlich und der Barock mehr willensmäßig besaß. Es ist die Schließung des klaffenden Risses zwischen Barock und Aufklärung mit ihrer Dichtergestalt. Sie knüpft an die transzendente Wirklichkeit des verratenen mittelalterlichen Ordo an und bricht hervor wie ein Licht aus den von da sich ununterbrochen abzweigenden Irrgängen, die mit ihren vermessenen Zielen alle in Sackgassen geendet haben. Gertrud Freiin von Lefort, geboren am 11. Oktober 1876 in Minden, entstammt einer französischen Hugenottenfamilie, die um ihres Glaubens willen die Heimat verließ und sich zunächst in der welschen Schweiz niederließ. Ein anderer Teil der Familie kam nach Norddeutschland, wo sie als Gutsbesitzer in Mecklenburg lebte. In der kleinen Schrift »Vermächtnis – Christliches Erbe in Familie und Heimat« erzählt die Dichterin von ihrer Kindheit und Jugend, die sie in der Atmosphäre eines tiefgläubigen Protestantismus, deren Seele vor allem ihre Mutter war, verlebt hat. Später studierte sie in Heidelberg und in Berlin evangelische Theologie und Geschichte als Schülerin Hans von Schuberts und Ernst Drolschs. Nach dem unerwarteten frühen Tod des Letzteren 1923 wurde aufgrund Gertrud von Leforts Heidelberger Vorlesungsnachschriften aus den Jahren 1911 und 1912 seine Glaubenslehre herausgegeben. Mit dieser bei der Fachkritik sehr günstig aufgenommenen wissenschaftlichen Arbeit lässt ihr Name zum ersten Mal aufhorchen. Sah es damit so aus, als gehöre sie in Drölschs Protestantismus, der Dogmen und Absolutheitsanspruch des Christentums in historischen, psychologischen und philosophischen Gedankengängen auflöst, so erschien kurz darauf 1924 ihre eigene Schöpfung, die Hymnen an die Kirche, der großartige Ausdruck eines gewaltigen Ringens um den Katholizismus, zu dem die Dichterin dann 1925 übertrat.
verriegelt. Ich bin belagert wie von Heerscharen, ich bin eingeschlossen in mein ewiges Allein. Meine Hände sind daran zerbrochen und mein Haupt ist daran wundgestoßen, alle Bilder meines Geistes sind daran zu Schatten geworden. Denn es fällt kein Strahl von dir in meine Tiefen, es fällt immer nur in sie das Mondlicht meiner Seele. Wie bist du hereingekommen, du Stimme meines Gottes? Bist du nur ein Ruf der wilden Vögel meiner Fluten? Ich habe dich zu allen Bergen der Hoffnung getragen, aber sie sind auch nur meine eigenen Gipfel. Ich bin zu den Wassern der Verzweiflung gestiegen, aber sie sind auch nicht tiefer als mein Herz. Meine Liebe ist wie Treppen in der Seele, immer und immer bin ich nur in mir. Aber ich habe kein Ruhen in all meinen Kammern. Ihre stillste ist noch wie ein einziger Schrei. Ihre letzte ist noch wie ein Vorsaal, ihre heiligste noch wie ein Harren, ihre herrlichste noch wie ein flüchtiger Tag. An die Kirche. Heimweg zur Kirche. Ich bin ein Reis aus entwurzeltem Stamm, aber dein Schatten liegt auf meinen Wipfeln wie Hochwaldschatten. Ich bin wie eine Schwalbe, die im Herbste nicht heimfand, aber deine Stimme ist wie das Rauschen von Flügeln. Dein Name tönt mich an wie der Name eines Sternes. An allen Ufern meiner Augen ist kein Bild, das dir gleichkäme. Du bist wie eine blühende Säule unter lauter totem Schutt. Du bist wie ein edler Pokal unter eitlen Scherben. Könige müssen vor dir verwelken und Heerscharen erblassen, denn ihrer aller Bruder ist der Wind, aber deine Brüder sind Felsen. Wer vermöchte zu sprechen, wie du sprichst? Wer müsste nicht am Zorn des Höchsten vergehen? Du hebst dein Haupt bis an den Himmel und dein Scheitel wird nicht versenkt. Du schreitest bis zum Rande der Hölle nieder und deine Füße bleiben unversehrt. Du bekennst Ewigkeit und deine Seele erschrickt nicht. Du gebietest Gewissheit und deine Lippen werden nicht stumm. Wahrlich, es müssen Wolken von Engeln über dir lagern und Gewitter von Cherubimen müssen dich decken. Denn du grünst in deinem Vermessen wie eine Palme in der Wüste. Und deine Kinder sind wie ein Feld voller Ähren.